Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Stranded mit eurem Manulu. Schön, habt ihr eingeschaltet. Wir haben ja hier letzte Nacht hier ein bisschen markiert, weil wir wollen gehen Wrack abtauchen. Und dann ist wieder ein bisschen schwimmender Sushi gerade wieder aufgeploppt vorhin. Aber von denen haben wir ja mittlerweile nicht mehr Angst, wir schlüpfen ja nur. Das auch ein bisschen im Auge behalten. Kann man so viel schon mitnehmen. Eine Torch braucht kein Mensch. Und wieder retour. Jetzt bin ich ein lang unter Wasser gewesen. Die haben jetzt auch nicht hier. Die jetzt wirklich im Inventar. Jetzt habe ich, glaube ich, gute Nacht gehabt. Ich habe das Gefühl, ich habe geschaut. Au. Au. Das spawnen wirklich Röcks. Nice. Gefällt mir ein Game, wo Steine wachsen. Wo ist der zweite Stick? Wir haben noch den zweiten markiert. Da draussen blubbert ein Fisch hin. Irgendwo Sushi rum. Wieder nix. Taucherbrille, die ich ja schon mal gesagt habe. Jetzt echt Taucherflasche. Das hat auch noch Style. Oh. Wow, das ist ein bisschen tief. Wow, das ist tief. Wow, das ist tief. Eine Machete. Ui, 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 ui. Ah, wäre knapp. Wow. Wo muss ich jetzt her? Wo ist jetzt mein Inseli? Da. Was ploppt einfach wieder einer vor mir auf? Ich sehe schon. Ja, der war jetzt ein bisschen tief gewesen. Aber wir haben... Was ist das? Bucket Seawasser, ein Metal Bucket. Collecting and cooking seawater. Nice, interessant. Binoculars. Machete, Machete, Machete. Oh. Nice size. Jetzt kann ich, glaube ich, zoomen, so, oder? Ah. Okay. Interessant, interessant. Ah, hier haben wir schon schönes Zeug gefunden jetzt. So neue Sachen. Machete ist neu. A strong cutting tool with good durability. Chopping trees. Nice. Ich glaube, das sammeln wir hier mal ein bisschen zusammen. Und das war schon. Theoretisch, das teilt ja Style. Der blubbert. Seht ihr das so? Da blubbert. Wo hat das jetzt blubbert? Da, genau hier. Nein. Jetzt schon gehen. Ich nehme jetzt den wieder mit. Durch die abladen. Die wir am gescheitsten. Und wo hier? So. So. Jetzt ziehen wir heute wieder her. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. So, dann tun wir die Sache de Gaim. So. Und dann gehen wir dem Blubber mal nachher dort. Ja, bevor ich auch ein bisschen. Oh, ist das da gerade ein Haifisch gewesen? Das hat doch da blubbert. Oh, ein abgestürztes Flugzeug, habe ich auch noch nie gesehen. Ah, muss ich die Luft holen. Eine Axt. Nur eine Axt. Ich bin wegen der Axt rausgetaucht. Wow, hey Fischi. Oh, ist das ein neuer gewesen? Der hat jetzt nicht ausgesehen wie ein Tigerhai. Komm schon ein bisschen schneller. So. Nein. Ja, Axt. Ja, wegen der Axt von weit rausgetaucht. Wir haben gemerkt, ist die nicht so der Bärnich. Also, das nehmen wir jetzt mit. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Und Sticks. Wie sieht es aus mit? Habe ich schon wieder, glaube ich, esse die zwei noch heute. So. Hat Feuer und schon in der Fechtung mit Platz. Das langt für zwei Furnations, die ich da. Wow. Okay. Nein, nicht einmal. Ich muss ja noch. Sun Size. Das Paddel braucht ja auch noch Platz. Okay. Das Fischi, Fischi ist dort hinten. Das habe ich behauptet. Hier, hä? Er will nicht, gut. Das dort habe ich behauptet, hä? Okay, Turbo rein. Ich hoffe, es ist das Richtige. Haifisch unter uns, hat er nicht gesehen? Oh, schon wieder etwas blubbert. Und dann müssen wir dort die Insel hier wieder markieren, dass wir die wieder finden, die letzte. Und hat noch ein paar geile Sachen drauf, die ich dann schon noch hin und her transportieren. Aber ich gebe ein bisschen Kümmel. Wow, oi, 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 Haifisch. Jetzt habe ich schon schwarz gesehen, da ist so dermaßen auf unser Boot gekommen. Jetzt habe ich mich schon im Wasser gesehen. Das ist unsere Insel, gut. Da habe ich richtig spektakuliert. Okay, jetzt geht wieder Sticks nehmen. Und die ist es. Okay. So. Dann nehmen wir ein bisschen rein. Wenn uns das davon schwimmt, könnte ich mit den Lichters. So. Hallo Häuschen. Oh, es gibt zwei Furnace. Aber dafür haben wir schon ein bisschen geiles Zeug gefunden. Und zwar ein Bucket. Ja, die Engine die wir auch hierher. Da ist schon wieder Sardinen. Dann kann ich nichts. Geht auch nicht, okay. Haben wir? Ja, ich war auch zu tief gewesen. Der Gronk hat das Problem gehabt. Nachher sein Charakter die ganze Zeit eins am Rumhüsteln ist. Jetzt ist es schon wieder dunkel. So ne. Jetzt tragt es natürlich nicht dabei. Okay. Den brauchen wir. Das sind da wieder Bäume. Nein. So. Und dann nehmen wir nämlich das hier mit. Das Feuer, ich kann Torti mal eine Krabbe machen. Aber sollte ich zuerst Torti mal. Moment. Wie viel ich denn mit Wasser? So, nein. Ah, okay. Ein bisschen kompliziert. Ist sehr anzünden. So. Oh, jetzt das Wasser noch ausgeleert. Okay. Aber dafür tun wir jetzt mal. Wo ist das Kräbeli? Nein. Hä? Was? Hä? Wo kommt jetzt die Sardine her? Also. Was ist das so? Heiland Donner. Die packt die immer weg. Hey, weißt du was? Ich schnapp mir jetzt eine neue, ne? Krabellis. Meins. Ich hoffe, so geht's wenigstens. Ne. Irgendwie bin ich auch zu doof. Ich schnall dort nicht. Weiss nicht, wo ist das Problem. Okay. Die wir mit der ein bisschen, muss ich meine Coconuts. Also wenn jemand von euch schnallt, was ich jetzt falsch gemacht habe, wäre ich froh, wenn ihr mir dafür einen kleinen Tipp gebt. Und irgendwie habe ich gemeint, so funktioniert das. Aber scheinbar nicht. He? Hier zwei. Ja, der halt. Jetzt hat er zwar schon lange nicht mehr gehustet, bin ich auch wirklich krank. Ich glaube, den brauche ich, den nehme ich gar nicht mit. Wieso kann ich jetzt Campfire? Ja, das schnall ich jetzt wirklich nicht. Das ist mir jetzt a little bit too high. Ja. Man kann eigentlich auch in der Nacht fahren. Weil ich habe jetzt hier wirklich nichts zu tun. Ich habe nichts zu tun. Oh, die Insel kann ich noch ein bisschen farmen. Aber der hat mich irgendwie zu brauchen, die Machete. Dann nehme ich den gescheiter. Ah, jetzt hat er wieder gehüstelt. Ja, ist schon etwas nicht gut mit dem. Hüpf. Hier kannst du eine Riesenhütte bauen. He? Für das Holz, das da brauchst. Da wäre ich folgenweise nur im Hin- und Her fräsen für Holz zu zügeln. Das ist noch recht ein Zungenbrecher, Holz zu zügeln. Holz zu zügeln. Zu zügeln. Hey, komm vor den Baum. Oh, eben, hä? Wie würde ich das jetzt? Also mit T und Torch und so geht nichts. Dort bei Options schauen. Input. Crouch, Sprint, Pickup, Drop, Use, Track, Rotate, Pause, Inventory, Watch, Torch. Torch mit R. Okay. Torch mit R. Tatsächlich. Und das ohne. Hure geil. Nice. Nice. Jetzt lohnt es sich so, eine Taschenpfunze zu finden. Sie braucht kein Inventar mehr. Und du hast Licht in der Nacht. Hey, das ist doch schön. Fantastischer Fortschritt. Gefällt mir gut. Gefällt mich richtig gut. Aber irgendwie vermisse ich einen Potato Plant. Ist das da eine? Ja. Wo sind denn meine Pflänzchen hin? Torch auf R tun, das ist irgendwie. Da wäre, glaub ich, nein. Kann das sein, dass die Potato Plants irgendwann mal nicht mehr wachsen, so nach dem x-ten Mal abgrasen? Ich weiss nicht. Aber jetzt lassen wir einmal bis auf die Speer, lassen wir alles da. Dann ist ja eh kein Baum mehr, den ich nachher fälle. Hey. Und dann gehen wir jetzt mal by night. Aha. Paddle. Welches ist es da? Hä? Ja. Okidoki. Da kommst du mit. Mal schauen, ob sich Haie wie Zombies verhandeln, ob die in der Nacht aggressiver sind. Also jetzt hätte ich nicht drüber ausgehen, ja. Wirklich nicht. Dann müsste ich nicht die Hose wechseln. Wie habt ihr's? Das spielt ihr das Spiel ja selber, meine lieben Zuschauer? Und wenn ja, geht ihr da, was macht ihr auch in der Nacht? Geht ihr in der Nacht auch tauchen, oder? Tut ihr einfach warten, oder? Würde mich noch wundern. Dürft ihr mir gerne in den Kommentaren schreiben. Ah, schau da, der erste Regentag. Und natürlich geht. Oh Scheiße, kein Meter mehr siehst. Ich sehe Umrisse. Scheiße, eine dumme Idee gewesen. Nein, ich glaube, ich bin richtig, ich bin gut, ich bin gut. Ja, das Wetter, da kann man jetzt auch etwas anhaben. So. Du kommst mit. Das Pfeili steht auch. Das Pfeili ist aber nicht mehr so schön, wie ich es hinterlasse. Wow, wie sieht das jetzt aus? Wow. Ja, jetzt haben sie es dunkel gemacht, Spiele. Hey, hey, hey. Was ist jetzt mit meiner Markierung los? Ist nicht gut, ich bin etwa so gekommen. He? Schätze ich jetzt mal. Stick, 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 alles mal auflesen. Jetzt füllen wir den Rucksack. Mit Stickies. Natürlich, einen Platz müssen wir noch offen lassen. Jetzt wollte ich sagen. 1, 2, 3, 4. Das Paddel wieder nehmen. Ah, jetzt muss ich fast warten, bis das Wetter wieder. Die Insel finde ich nicht. Da habe ich jetzt a little bit zu viel Respekt vor dem Spiel, dass ich das nicht mehr finde. He? Rücks. Schon irgendetwas neu nachgewachsen. Yucca-Sätze. Aber Schnur haben wir ja genug auf dem anderen, so Patata-Plant haben wir noch. Die ist noch nicht gewachsen. Was du essen? Ja. Muss ich schon wieder was essen? So. Wo bist du? Los Axtos. Den tun wir heute her zwischenlagern. Wieso kann ich den? Der neue Patch verwirrt mich ein bisschen. Da haben wir, da hol doch die. Drei. Tipp. Wie viel Hunger Durst haben wir? Ah, ich muss noch einen dritten haben. So. Zwei. Drei. Oh, es regnet noch lange, hä? Ah, ich früher sollen reklamieren. Ah ja, das ist schon die dort, wo das Haifisch im Weg ist. So. Hunger, Durst gestillt. Jetzt den brauchen wir nicht, dafür brauchen wir den. Und noch this one. Muss jetzt der Hai im Weg sein? Der etwa auf die Schnauze kann geben, derweil. Ja, das auch noch ein bisschen vorziehen. Hopp, hopp. So, jetzt hoffe ich, das ist die richtige. Turbo-Modus drin. Ah, das ist schon die. Ich hoffe, Semmel. Es hat mich schon mal gelustet, hier so mitten drin einfach vom Boot kumpen und mal abtauchen. Mal schauen, ob ich etwas finde. Das machen wir sicher auch noch einmal. Kein Tauchgang. Wenn sie es halt töten, töten sie es halt. Ist halt in diesem Spiel schon noch möglich. Ja, jetzt hör auf husten. Ah, der hat auch ein bisschen Lungenschaden davon getragen. Also tief taucht bin. Ja, das ist definitiv unsere Insel. Ja, die ist geil, die ist riesig. Also im Vergleich zu der, da wir vorher, wo wir da unser Holz haben. Ja. So, ruder noch ein bisschen. So. Von der bin ich gekommen, oder? Wieso zeigt die dort drüber? Bin ich von der gekommen jetzt? Bin ich doch von der gekommen? What the? Okay. Juhu, wieder ein bisschen Stickies. Hehe. Auf einen Haufen Riesentürme machen. Riesenkreuzbiegen. Nice, nice. Jetzt das Hämmerli. He? Ja, das will ich nicht, dass man das wegpackt. Das brauche ich auch. Sardinchen. Oh. So, das Grundstück haben wir. Ha. Nice. Es gibt auch schon wieder ein bisschen etwas. Aber ich würde sagen, weiterbauen tun wir in der nächsten Folge. Ich muss nämlich schon ein kleines Folgenpäuschen machen. Ah, ich könnte eine stundenlange Folge machen, aber das würde ich sicher auch auf den Wecker gehen. Jedes Mal. Jede Folge ist wie ein Blockbuster an 2 Stunden. Wenigstens schalte ich keine Werbung. Ich hoffe, merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, macht's gut. Euer Nulu.